So, ich bin offiziell ein YouTube-Spast, der sich das Handy gefressen hat beim Laufen. Aber ich habe sehr viele Deutsche gesehen und bei denen läuft das voll. Und sie sind in das Zahlungsprogramm rein, darum mache ich das, ich sage ehrlich. ja. Eben beim letzten Video von 0 auf 100k haben mir sehr viele mich gefragt nachher, wie ich das überhaupt geschafft habe. Aber die haben mir alle per Privatnachricht gefragt. Ich frage mich das Zeug unter der Kommentarspalte. Ich schaue auch, dass ich euch Antwort gebe. Weil das pusht der Algo. Ich check das noch nicht so auf YouTube. Auf jeden Fall werden wir jetzt mal schauen miteinander. Schön, jetzt geschneit, jawohl. Wir sehen nie Schnee hier in der Schweiz. Praktisch in den letzten Jahren. Ich habe nie Schnee gesehen. Ich weiß auch nicht. Auf jeden Fall, wie ich die ersten 100k erreicht habe, ich muss auch dazu sagen, ich habe das auch erreicht mit nicht zum Flexen, 0,0 will ich damit flexen. Aber ich würde sagen, dass 100k würde ich auch sagen, das ist gar nicht viel. Weil du zum Beispiel ein Jahr würde ich jetzt nichts machen und nur von diesen 100k leben und dann ist alles weg nach einem Jahr. Dann bist du gerade wieder bei null. Einfach, dass ich das mal gesagt habe. Und wie ich das erreicht habe, mich eben mega viel gefragt, weil ich weiss, ich habe mega viele Kollegen, die eher näher bei den 100k Schulden sind, als bei den 100k Vermögen. Also da gibt es sehr viel. Und eben, ich habe das erreicht, indem ich also ich habe zuerst in einem Restaurant geschafft. Dann habe ich ein Burnout bekommen, aber ich habe das nie behandeln lassen. Ich habe dann einen Job gewechselt. Dann bin ich ins Callcenter. 2017 oder so. Habe ich für so Handy-Abos verkauft. Und nachher hat ein Kollege gegeben, sie mir so YouTube-Videos geschaut von Vermögensaufbau und so. Letztes Mal ist etwas im Bart, das mich sehr getriggert hat. Von Vermögensaufbau, Finanzfluss hat der geheißen. Den gibt es ja wahrscheinlich immer noch. Und das habe ich gesehen. Weil der hat immer von Sparen geschnurrt und so und Sparkojote, ja. Und dann habe ich gedacht, hey, ich muss so und so viel sparen. Wenn ich pro Monat zum Beispiel 100 Stutz spare, dann 12 Monate in einem Jahr habe ich 1200. Was ist das? Das ist ja nichts. Und ich dachte, wenn ich viel spare, so 2500, dort habe ich eben noch kein Kind gehabt. Das wäre dann, wie viel ist das? Scheiße. Ich habe mich nicht vorbereitet. 2500 mal 12 ist 2500 mal 12. 25k. 27,5k, kann das sein? Eben, das wäre dann 27,5k. Das ist sehr viel. Also sehr viel. Für mich damals habe ich gedacht, ist das sehr viel. Aber das ist eben ohne investieren. Das ist ja keine Rendite, nichts. Und das habe ich eben nie gecheckt. Nachher habe ich immer so gesehen, Aktien und so 8%, 6% auf. Ich so, hä, wie wird das auf? 6%, ich habe gar nicht gecheckt, wie das funktioniert und so weiter. Was das ist, Aktien und so Scheiße. Aber ich habe immer wieder Videos geschaut, immer wieder. Und nachher haben sie eben gesagt, dass das ein Anteil von einer Firma ist, zum Beispiel Apple. Kannst du Aktien kaufen von Apple. Dann hast du einen Anteil von dieser Firma sozusagen. Keine Ahnung, wie viel die Apple-Aktie aktuell ist. Ich kann es da sonst einblenden. Das ist einfach ein Beispiel. Ich habe aktuell auch gar keine Apple-Aktie. Aber du kaufst die und es ist eben so einfach. Du musst sie einfach kaufen und du musst sie einfach behalten. Und wenn es im Plus ist und du zufrieden bist, dann kannst du sie wieder verkaufen. Und fertig. Ich habe immer gemeint, du musst voll am PC sein, traden. Das ist eben ganz etwas anderes, traden. Traden ist so hure anstrengend. Die ganze Zeit dranbleiben, kaufen, Stop-Loss setzen und so. Scheiß auf das. Das ist alles auch viel zu kompliziert. Also sehr viele fangen gar nicht erst an investieren, weil sie einfach denken, das ist zu kompliziert. Und darum habe ich auch nicht angefangen investieren früher. Weil ich dachte, das ist zu kompliziert, ich check da nichts. Auf, ab, die Scheiss, wie sagt man, Tabellen da, wie es auf und ab geht von der Aktie. Viel zu kompliziert. Aber eben, das ist es gar nicht. Ihr könnt jetzt mittlerweile auch bei der Postfinanz und so weiter könnt ihr ETFs und so kaufen, Kryptowährungen.
und so weiter. Eben, dass ich jetzt mal zum Punkt komme. Ich habe dann angefangen, zuerst nur sparen, so auf dem Sparkonto, dann habe ich immer Screenshots gemacht und dann habe ich die eben später wieder anschauen. Das hat mich recht motiviert. Wenn ihr Screenshots macht oder euch das aufschreibt, ich habe auch so ein Lederbüchlein. Dann habe ich immer nicht geschrieben, hey, das Datum, so und so viel Cash habe ich jetzt und so. Und nachher siehst du eben den Fortschritt, also falls du eben sparsam bist. Und nachher habe ich eben auch so Videos geschaut von Frugalismus, Minimalismus. Minimalismus, also Frugalismus ist eigentlich, dass du mit so wenig Geld wie möglich auskommst im Leben, aber das geht nicht, wenn du Kinder hast, kannst du vergessen. Wenn du Single bist, allein, ja, dann kannst du das durchziehen, aber sonst kannst du vergessen. Du musst ja einkaufen, essen, die, eben das. Das geht nicht. Aber du kannst schon ein bisschen schauen. Aber letztes Mal habe ich es noch recht gut können. Und ich habe recht wenig Geld einfach ausgegeben, immer ein bisschen geschaut. Und halt immer investiert, so 1500 Stutz pro Monat etwa. Am Anfang habe ich immer Aktien gekauft. So zum Beispiel, ich habe am Anfang eben also Schweizer Aktien gekauft. ABB, Roche. Und was habe ich noch gekauft? Was kommt mir gar nicht in den Sinn? Apple hatte ich auch gehabt. Alles so Einzelaktien. Und nachher, nach so 2 Jahren, bin ich voll im Plus gewesen. Mega im Plus, also voll, was heisst das? So teilweise 60% und so. Dann irgendwie mal so die ersten 20.000 drauf gehabt und so. Und ich dachte, oh, krass. Und dann habe ich eben Krypto entdeckt, 2020, also November, Dezember habe ich gesehen. Das war eben der Bullrun. Das ist, wenn alles steigt. Und dann habe ich eben angefangen zu kaufen. Ethereum für 600 Stutz. Aber eben nicht den ganzen, glaube ich. Oder doch, den ganzen, glaube ich, zuerst. Und ein bisschen Bitcoin und so, aber nicht so viel eben. Weil es ist schon recht hoch, es war auch am Aufgehen. Weil wo ich es gekauft habe, war es 600, aber vor ein paar Wochen oder so war es noch 300 oder so. Ich glaube, ich bin nicht sicher. Aber nachher habe ich das gekauft und habe gesehen, dort geht es ja voll rauf. Es ist dann über 100% und so aufgegangen, das Zeug. Aber ich habe ja nicht so viel Cash drin gehabt. Es ist nicht so, dass ich Millionär war, aber da habe ich immer gekauft, zusätzlich noch. Und es ist immer mehr gestiegen und dann habe ich gedacht, hey, ich verkaufe alle Aktien und so und tue das alles in Krypto rein. Dann habe ich alle Aktien verkauft, habe ich alles in Krypto rein da. Und nachher ist der Bärenmarkt gekommen, das ist, wenn der Bullrun vorbei ist. Es gibt meistens einen 4-Jahres-Zyklus, könnt ihr ja mal schauen. Ich kann ja Investieren Now empfehlen auf YouTube. Schreibe dir Investieren Now und 4-Jahres-Zyklus. Der erklärt es mega gut. Und weil das kann ich jetzt nicht da noch erklären. Vor allem, es ist morgen. Und es muss eine erklären, wo deine Hirnzellen ein bisschen besser funktioniert. Wie zum Beispiel der Typ, der seine Kappe da verloren hat. North Face Kappe. Falls du mir zuschaust und das deine Kappe ist, schreib mir in den Kommentaren. Dann schicke ich dir die Kappe. Wie kannst du die verlieren? Alter? Die ist vor kurzem da geflogen. Wo bin ich stehen geblieben? Boah, ich habe voll den Faden verhängt. Eben, seht ihr? Ah, ja, genau. Eben, dann habe ich das umgeschichtet, alles nur in Kryptos. Und da bin ich voll ins Minus gegangen. Böses Minus. Moment schnell. Eben, ich bin dann etwa, ich glaube im Maximum bin ich sicher etwa 50.000 minus oder so. Dann kannst du nicht pennen, so. Kannst nicht mehr gut schlafen. Dann denkst du immer, fuck, wieso habe ich nicht verkauft, was da oben war. Weil wenn du keinen Gewinn realisierst, bei Krypto vor allem, dann musst du ja irgendwann verkaufen. Ausser vielleicht Bitcoin kannst du schon lange haben. Aber selbst dort macht es manchmal Sinn, Gewinn mitnehmen. Wenn du verkaufst, hast du den Gewinn. Dann kannst du warten, wenn er runtergeht. Dann kannst du wieder mehr einkaufen, dann hast du mehr Bitcoin zum Beispiel. Aber vor allem bei Altcoins. Und dann habe ich gedacht, ja easy, habe ich es verkackt, müssen wir halt nochmal 4 Jahre warten.
Das war 2021. Nachher bis 2024. Ich habe immer nachgekauft. Und dann bin ich auf Dubai gegangen, so glaube ich im November 24. Und dann jeden Morgen, wo ich aufgestanden bin, 8K mehr. 9K mehr. Nach dem nächsten Morgen in der Nacht bin ich aufs WC gegangen, 6K mehr. Ich so, shit, das steigt ja die ganze Zeit. Nachher war bis 143K mein Portfolio. Also das nur von den Kryptos. Und ich habe die ganze Zeit gedacht, ja, das steigt noch mehr, noch mehr, noch mehr. Ja, und nachher, schönen Abend, sind wir irgendwann zurück von Dubai. Ich glaube Januar ist dann plötzlich runtergegangen. Ja, und ich dachte, ja easy. Es geht jetzt schon wieder rauf. Und es ist voll runtergegangen teilweise. Also so runter. Und dann, ja, schönen Abend. Jetzt nachher eben, weil im letzten Bullrun, im 21, hat es einen Double Top gegeben. Also das heisst, es ist rauf, ganz oben gewesen, im All-Time High, so hoch wie noch nie. Dann runtergegangen und dann eben nochmal ein bisschen höher. Ich glaube, zuerst ist etwa bei, ich bin nicht sicher, aber ich glaube etwa 65k der Bitcoin gewesen. Und dann auf 68k. Und ich habe gedacht, ja easy, das passiert jetzt wieder. Einer ist voll am Umschreien davon. Ja, und dann eben 2025, 4-Jahres-Zyklus, seit im 2025 sollte alles wieder steigen. Und im 2025 ist genau gar nichts passiert. Es ist die ganze Zeit so geblieben. Und sogar, also nein, eigentlich ist es sogar runtergegangen. Also ich bin immer nicht plus, schon. Aber ich habe ja gesagt, ich habe 143k, das Maximum gewesen. Das ist ein Screenshot, den ich gefunden habe. Von mir, ich weiß nicht, ob es mal höher war. Und ich habe ja immer wieder eingekauft. Aber jetzt ist es bei 70k oder so. Also das heisst, wenn ich jetzt würde verkaufen, dann hätte ich 70k weniger, als ich mir eigentlich hätte auszahlen lassen. Aber ich habe in diesem Jahr die ganze Zeit noch plus investiert. Also das heisst, es ist mehr als 70k, wo ich eigentlich mehr hätte können haben. Ja, hätte, schönen Abend. Was zweimal versaut, sagen wir es so. Und jetzt beim dritten Mal, also wenn es gut kommt, steigt es jetzt das Jahr, hat sich alles verschoben und es wird nochmal steigen das Jahr. Oder ich muss nochmal 4 Jahre warten. Nachher bin ich über 40, nachher ist scheiße, Alter. Wenn ich es dann nochmal versau, dann ist es vorbei. Ja. Eben, und ich eigentlich vom Sinn von dem Video, um auf den Punkt zu kommen, wie habe ich die 100k erreicht, ist eben, ich habe einfach monatlich investiert. Also wenn ich jetzt nochmal von neu anfangen könnte, ich bin wirklich kein Experte, ich würde euch auch nicht sagen, macht das und das, aber wenn ich nochmal neu anfangen könnte, ich würde einfach, also ich mache das ja auch auf You, der You-App. Ich habe einen Patreon-Link, dort kann man schauen auf Patreon, das ist in meiner Bio drin, auf Instagram, auf TikTok. Habe ich so einen Linktree, kann man draufdrücken und dann auf Patreon. Und dort fange ich nochmal eigentlich von 0 bis 100k, aber realistisch betrachtet brauche ich dort 10 Jahre oder so, wenn es schlecht kommt. Wenn es gut kommt, so 7-8 Jahre. Weil ich investiere dort nur 50 Franken pro Woche. Das heisst 200 Stutz pro Monat. Das ist wirklich für blutige Anfänger, die noch nie Kontakt hatten mit Investieren. Ich müsst auch, das ist keine Werbung, ich komme kein Cash von You über, ich komme kein Cash von gar nichts über. Nur bei Patreon, wenn ihr mich abonniert. Aber ich scheiße auf das Geld, ich bin nicht angewiesen, ich brauche das nicht. Nur einfach, dass ich das gesagt habe. Eben, dort mache ich das nochmal. Und wenn ich eben nochmal neu anfangen könnte, würde ich nur in Bitcoin. Das mache ich eben dort auch. In Bitcoin und in ETF. Das ist der Nasdaq. In die bin ich dort am investieren. Momentan. Ich habe auch H-Bar noch ein bisschen gekauft, einfach so zum Schauen, weil das ist ein Coin, der noch recht steigen könnte, aber sobald der hochgeht, würde ich den verkaufen und in Bitcoin umschichten. Einfach um es ein bisschen beschleunigen. Aber ich würde auch noch XRP und Ethereum kaufen, langfristig. Also XRP, Ethereum, Bitcoin natürlich und eben ein ETF, kann auch der S&P 500 sein
oder ein FTSE All World. Aber ich würde beim Nasdaq, da kann man eben anschauen, wie der performt hat in den letzten 30 Jahren oder so. Und der hat für mich am besten performt. Und so würde ich nochmal auf 100.000 kommen. Das Ziel ist natürlich immer 1 Million. Aber eben, wenn du die Million erreicht hast, was willst du nachher machen? Willst du nachher hängen? Also mit den 100.000, die ich erreicht habe, das hat sich gar nicht verändert. Ich habe sowieso investiert. Ich kann gar nicht das Cash die ganze Zeit benutzen. Weil wenn ich das benutzen würde, dann wäre das so schnell weg. Ich gehe einmal in die Ferien auf Dubai. Und dann nochmal in die Ferien und dann ist alles weg, schönen Abend. Das ist eben nichts, das ist gar nichts. Aber es ist besser als nichts. Gar nichts haben, nicht investieren. Das macht für mich keinen Sinn. Also, schreibt in die Kommentare rein, was ich sonst noch erzählen soll, falls euch irgendetwas interessiert. Machen wir das in Schneiderli-Videos auf YouTube. Dann kann ich sonst über etwas anderes schneiderle. Über Social Media, über keine Ahnung was ihr gerade, wenn ihr nichts zu tun habt, was ihr Bock habt. Ja, dann kann ich da ein bisschen raus spazieren, schneiderle, machen. Ja. Können wir mal schauen miteinander. Also vergiss nicht zu liken, Kommentar schreiben und mir auf YouTube folgen. Merci, schönen Abend.